Hallo, ich bin Justin und wenn du ein Windows Notebook besitzt, dann sollst du unbedingt dranbleiben, denn wir zeigen dir 7 geniale Tipps und Tricks, die dein Nutzererlebnis verbessern werden. Egal ob deinen Laptop effizienter machen, versteckte Funktionen verwenden oder die Akkulaufzeit verlängern willst, diese Tipps bringen dein Windows-Setup auf das nächste Level. Also schnapp dir dein Notebook und lass uns sofort loslegen. Windows Power Toys ist eine App, die ihr euch ganz einfach im Microsoft Store herunterladen könnt. Sie schaltet versteckte Funktionen frei, von denen ihr vorher noch gar nichts wusstet. Zum Beispiel eine Spotlight-ähnliche Suchleiste. Oder einen aktivierbaren Highlighter für den Mauszeiger. Einen Farbenwähler. Eine Dateivorschau wie bei Mac und vieles mehr. Checkt's doch gerne mal selber ab. Natürlich fragt man sich erstmal, warum sollte ich mein Notebook überhaupt bis 80% nur laden? Der Grund, es ist eine Best Practice, um die Lebensdauer des Akkus zu verbessern. Das liegt daran, dass die Batterie leichter geladen werden kann, wenn die Batterie nicht voll ist und während des Ladezyklus weniger belastet wird. Nun kann man immer manuell darauf achten, das Gerät rechtzeitig vom Netzteil zu trennen, aber das ist ganz schön nervig. Viele Laptops haben eine solche Einstellung in der eigenen Utility-Software oder im BIOS. Das ist für verschiedene Hersteller zu erklären, wird einen Rahmen sprengen, da haben wir euch mal einen hilfreichen Artikel unten in unserer Beschreibung verlinkt. Wenn ihr unseren Kanal abonniert habt, was ihr übrigens unbedingt machen sollt, dann kennt ihr diesen Tipp schon bestimmt. Aber in diesem Video darf er nicht fehlen. Wenn ihr den Windows-Laptop an einen externen Monitor angeschlossen habt und das Notebook dann zuklappt, geht das normalerweise in Energiesparmodus. Somit geht dann auch der Monitor aus und man kann nicht weiterarbeiten, selbst wenn man eine Dockingstation daran angeschlossen hat. Dies kann man ganz einfach beheben, einfach in der Windows-Suchleiste Zuklappen eingeben und dann auf hier nichts unternehmen. Und schon könnt ihr euer Gerät zuklappen und auf einem aufgeräumten Arbeitsplatz weiterarbeiten. Der nächste Tipp ist Werbung in eigener Sache. Wenn ihr Probleme mit eurem Windows-Laptop habt, eine Reparatur oder ein Ersatzteil benötigt, dann ist der richtige Ansprechpartner ipc-computer.de. Hier könnt ihr mit Hilfe unserer riesigen Datenbank alle passenden Ersatzteile für euer Notebook finden. Alles, was ihr dazu wissen müsst, ist euer Notebook-Modell, was ihr auf der Unterseite eures Notebooks meistens findet. Das könnt ihr ganz einfach bei uns Schritt für Schritt in der Modellnavigation eingeben. Dann werden euch direkt alle verfügbaren Ersatzteile angezeigt, wie zum Beispiel Akkus, Netzteile, Displays, Topcase und vieles mehr. Die meisten Teile haben wir natürlich auf Lager und könnt sie oft noch am selben Tag versenden. Aber auch sehr spezielle Ersatzteile könnt ihr bei uns finden. Dies bestellen wir dann auftragsbezogen bei unseren Lieferanten oder direkt bei den Herstellern. Mithilfe der Videos auf unserem YouTube-Kanal könnt ihr die Teile dann entweder selbst einbauen oder euer Gerät bei uns in die Notebook-Technik einsenden. Dann machen unsere Profis das für euch. Alle relevanten Links sind dazu in der Videobeschreibung verlinkt. Auf zum nächsten Tipp. Besonders wenn man mehrere externe Monitore mit unterschiedlicher Auflösung an Windows-Geräten betreibt, kommt es öfters mal zu Problemen. Einfach Abhilfe kann die Tastenkombination Windows-Taste, Steuerung, Umschalttaste und B schaffen. Dies setzt kurz alle verbundenen Displays zurück. Auch wenn ihr keinen externen Monitor verbunden habt und das interne Display Probleme macht, zum Beispiel das Display geht gar nicht mehr, kann dieser Tipp Leben retten. Das sagen nicht wir, sondern 100 Zuschauer, denen es selber geholfen hat. Den nächsten Tipp kennen viele bestimmt schon, aber er muss einfach dabei sein. Wenn ihr im Taskmanager auf den Tab Autostart geht, könnt ihr einstellen, welche Programme automatisch beim Hochfahren gestartet werden sollen. Wenn ihr da unnötige Programme deaktiviert, kann das den Bootprozess beschleunigen, gerade bei alten Systemen. Zum Schluss haben wir jetzt noch 5 nützliche Shortcuts, also Tastenkombinationen, die bestimmte Funktionen schnell aufrufen lassen. Wenn ihr entweder Windows-Taste, Shift und S drückt oder die Print-Screen-Taste auf eurer Tastatur drückt, öffnet sich das Windows-Snipping-Tool, mit dem ihr ganz easy schnell Screenshots erstellen könnt. Mit der Kombination Windows-Taste und Punkt öffnet ihr die Emoji-Tastatur.
Windows-Taste plus Pfeiltasten snappt ausgewählte Fenster halbiert an die jeweilige Bildschirmseite, um Multitasking zu ermöglichen. Windows plus V öffnet einen Verlauf der Zwischenablage, das heißt, ihr seht die letzten Dinge, die ihr in die Zwischenablage kopiert habt, aufgelistet und könnt auf dieses zugreifen. Habt ihr viele Fenster offen und wollt alle bis auf eins minimieren, um euch voll auf dieses konzentrieren zu können? Dann schüttelt dieses Fenster einfach mal ordentlich durch. So, das war's auch schon wieder. Ich hoffe, der Beitrag hat euch gefallen. Lasst gerne ein Like und einen Kommentar da und checkt die Beschreibung ab. Bis zum nächsten Mal.